Musik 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 Das, wo Geissweiden die Artenvielfalt gross ist. Wenn man mit Schafen abweidet, das wäre ja auch eine Option oder eine Variante, um diese Gelände abzuweiden. Diese Weiden, die Pflanzen, die man gärt hat, weiden bis auf die Wurzeln. Und die sterben dann aus. Und Geissweiden, wir sehen es da auch, immer nur darüber weg. Also bis auf die Wurzeln, fressen die nie eine Pflanze. Und die fressen zum Beispiel auch das sind Rietgräser, also oberhalb, wo es nass ist, wachsen die. Und die Geisse fressen die darüber aus. Und die Schafe würden die stehen lassen. Und wenn man das Jahr für Jahr macht, dann entstehen so Bühlen. Und mit der Zeit vergangen sie. Und das verstehe ich dich. Das ist auch gut, oder? Ja, du. Du kuschst natürlich immer. Das ist, das ist eben die Hausgeisse. Ja, das ist Klara. Die hat Valeria an der Flasche aufgezogen. Darum geht die auch nicht von einem weg. Ja. Aber durch das andere, was ich gesagt habe, das ist doch sehr sparrend. Oder Geisse und Schafe. Und eigentlich ist das ja so. Auch du hast vorhin erzählt, nur mit Geisse. Oder der Kreis läuft so wie Schlüsse. Oder sie fressen das Gras oben runter, tun das nachher die Erde wieder düngen. Und das ist auch die Vielfalt. Ganz genau. Das hat man ja früher auch viel gehabt, als man noch gewillt habe. Ja, erzähl mal. Ja, wir sehen den Donner-Kater-Stall. Und das ist früher gehäut. Ja. Ich als Junge habe ich noch die Galten. Die Galten heisst die Jungfee. Die, die noch keine Milch geben. Im Herbst nach der Schule musste ich immer. Also am Morgen vor der Schule und am Abend nach der Schule die Galten-Hirten in diesem Stall. Und dann haben wir das gehäut. Mein Vater hat das noch alles mit der Sagisse gemäht. Ah, was? Und dann hat man es dort und dann unten im Stall ausgehärtet. Hat man es auch auf Heinze? Ja, wenn das Wetter nicht war, hat man es auch auf Heinze getan. In all diesen Stellen hat es auf der ausseren Seite immer Heinze gehabt. Und wenn das Wetter nicht war, hätte man Heinze machen müssen. Ja, cool. Ja, cool. Ja, cool. Ja, cool. Ja, cool. Ja, cool.